Martin und heute machen wir etwas ganz Spezielles zusammen. Also, was haben wir heute für ein Datum und für einen Tag? Jetzt nimmst du mal die Kalender füre oder schaust auf dem Handy. Es ist der Freitag, der 13. Das soll ja scheinbar so mega viel Unglück bringen und ich bin schon auch ein bisschen abergläubisch, ehrlich gesagt. Jetzt machen wir aber gerade noch etwas, wo auch nicht so viel Glück soll bringen. Und zwar, wahrscheinlich habt ihr es ja schon im Titel gelesen, aber morgen am 14.05. ist der erste Geburtstag vom ersten Video, das ich hochgeladen habe auf der Channel. Da ich absolut keinen Plan mehr habe, was überhaupt passiert ist in diesen Videos, würde ich vorschlagen, wir schnappen uns jetzt den Klaus und schauen uns das alle zusammen an. Zum Jubiläum! Aber bevor wir anfangen, möchten der Klaus und ich uns bei euch bedanken. Und zwar für jeden Kommentar, für jeden Like, für jeden View. Einfach alles, was ihr gemacht habt, damit das aus diesem Kanal eine richtig geile Community wird. Ich meine, wir sind bald 1000 Leute, das ist einfach unglaublich und ich verdanke das alles genau dir. Wegen dem sagen der Klaus und ich: Messi vielmal. So, und jetzt kann ich kaum warten, wie die Videos sind. Ich habe wirklich keine Erinnerung mehr daran, was da passiert ist. Das alte Intro! Hast du das Intro gesehen? Und was habe ich für eine Frisur? Da habe ich noch nicht so ein geiles Bürzi da können machen. Hey Dudes, ich bin der Martin. Oh, ist das geil? Hey Dudes, ich bin der Martin. Und heute geh ich voll ins Loch, nur schon am Anfang. Das ist ja mega herzig. Nein, ohne Scheiß, ich bin so nervös gewesen und ich habe auch gar nicht mehr das können vorstellen, wie das ist, wenn man halt in einem Raum hockt, allein und mit jemandem tut schwätzen. Aber mittlerweile kann ich mir vorstellen, dass die eigentlich dort hocken. Ich weiß genau, was da jetzt entsteht, und zwar die Legende vom Legendator. Musst du schauen, ich glaube, da habe ich auch noch irgendwelche Effekte eingebaut und so. Look! Also Legendator. Ich habe einfach Zeug von YouTube runtergeladen, so dass die Explosion, das ist so ein Greenscreen Template von YouTube gewesen. Und dann habe ich es probiert, irgendwie zu basteln, und hast gesehen, wie billig die Sonnenbrille reingedroppt ist. Ey, nein! So, das letzte Skate-Video, das ich upgeloadet habe. Mal schauen, ob ich mich ein bisschen verbessert habe mit meinen Editier-Skills. Schönere Frisur habe ich auf jeden Fall schon. Oder schön, naja, aber immerhin annähernd ein bisschen besser. Aber ich mag mich erinnern, dass ich auf dem Zweitbildschirm damals noch gamed habe. Und wegen dem sieht es immer so aus, als würde ich nicht ins Bild schauen. Es ist ja auch mega komisch. Yes! Also ein bisschen mehr freuen könnte ich mich schon. Schau mal. Haha. Was ist da gerade passiert? Warum genau habt ihr mich abonniert wegen dem Scheiß? Irgendwann habe ich ja auch mit der Andrea aufnehmen und als Erstes haben wir Slender gespielt. Ich mag mich noch mega gut daran erinnern, dass wir am Anfang überhaupt keinen Mut hatten, um das Intro zu machen. Wir sind uns so blöd vorgekommen, dass wir es einfach weggelassen haben. Schau jetzt. Weißt du, um was das ist? Es fängt einfach an mit: Weißt du, um was das es geht? So schlecht! Es ist einfach komisch. Es ist einfach verdammt nochmal komisch. Und schau mal die Frisur. Das sieht aus, als hätte ich ein Stück Brot auf dem Kopf. Wisst ihr, warum wir mit Slender aufgehört haben? Weil wir sind einfach nicht weitergekommen. Wegen dem haben wir aufgehört. Und ich glaube, heute würde das auch ganz anders aussehen. Komm, wir schauen doch mal Marco Streller Superstar. Schau mal die Haare an. Hey Dudes, ich bin der Martin. Hey Dudes, ich bin der Martin. Zieh den Stock aus dem Arsch, du Depp! Irgendwie habe ich das Gefühl, das ist doch recht ähnlich wie das, was wir jetzt machen, oder? Da hat sich doch gar nicht so viel verändert. Ah! Ah, da bin ich schon massiv aufgetaut. Massiv! Schau mal das Team an! Ich habe so ein geiles Team gehabt im FIFA 15. Das ist abnormal. Das könntest du dir jetzt nie mehr leisten. Was? Wie brutal habe ich da auf den Sack bekommen? 0:3 hinten. Schau mal die Frisur an. Wie sehe ich aus? Die Haare sind einfach nicht genug lang gewesen und ich konnte nur da hinten so ein Schwänzchen können machen, weil ich habe mir es unbedingt gewünscht, dass ich sie zusammennehmen kann. Und da haben wir ja noch das Zimmer noch nicht umgestellt gehabt. Das ist ja noch der alte Filmplatz. Das habe ich gar noch nicht gesehen. Yes! Schau, da sind wir ein bisschen aufgetaut, da sind wir langsam ein bisschen reingekommen. Irgendwie habe ich das Gefühl, die meiste Zeit, wenn die Andrea mitgespielt hat, am Anfang zumindest, ist es so gewesen, sie hat sich einfach gefragt, warum das der Depp neben ihr so rumschreit. Warum genau habe ich hier ein Schweinekostüm an? Kann mir irgendjemand sagen, warum genau hat Martin hier einfach so ein Schweinekostüm an? Da haben wir eine Augenoperation! Ich mach nichts. Ich bin letztes Jahr im September, Anfang September rum, bin ich eingeladen worden zu so einem YouTuber-Treffen in Zürich im Hauptquartier von Google. Und dort habe ich zum ersten Mal den Lionel kennengelernt. Und so ziemlich das Erste, was er zu mir sagt, ist, die Szene mit der Bohrmaschine ist einfach legendär. Ich weiß nicht, ob die das hören, aber da habe ich noch das alte Mikrofon gehabt und das überschlägt mega heftig. Beziehungsweise, es hat einfach immer so ein Rauschen drin gehabt und Hintergrundgeräusche und alles. Weißt noch? Weißt noch, Klaus? Der weiß nichts, das sagt nie. Auch in diesem Game, ich habe keine Ahnung, wo ich hin muss. Ich habe keine Ahnung, was ich muss machen muss. Wirklich, ich habe den Weg einfach nicht gefunden. Ich bin nicht weitergekommen. Wegen dem habe ich irgendwann aufgehört zu spielen. Ja, genau so muss man Games spielen, nicht? So, und jetzt schauen wir noch schnell das erste richtige Rage-Video, weil das ist auch schon Ewigkeiten her, wo das rausgekommen ist. Und es nimmt mich Wunder, ob ich da schon richtig gerastet bin oder wie. Weil ich kann mich wirklich nicht mehr daran erinnern. Schau mal, wie konzentriert das ich bin. Schau mal meine Augen an. Unten durch, dann oben. Jo, oben und jetzt über da drüber. Alter. Das Game treibt dich so in Wahnsinn. Ich glaube, ich muss das nochmal wieder mal gamen oder so etwas. Schau jetzt, schau. Ja! Schau mal das alte Outro. Das ist einfach so geil, weil irgendwie völliges Nostalgie-Feeling. Schau, was ich noch gefunden habe. Das erste Video gegen den Lionel. Ich glaube, da habe ich noch gewonnen, im Gegensatz zum letzten Fick-Game. Brüll nicht um, Lionel. Brüll nicht um. Schau mal, das sexy ass Dance, Mann. Der hat so viele rote Karten geholt jedes Mal, der Lionel. Und jetzt hat er gelernt zu spielen. Das heisst, ich gewinne nie mehr. Jetzt zeige ich euch zum Abschluss noch ein Video, das nie online gekommen ist, das ich nie geschnitten habe, weil irgendwie, keine Ahnung, viel zu viel Chaos war. Die Andrea und ich haben probiert, eine Challenge zu machen, wo wir nicht lachen dürfen. Die Andrea hat nicht einmal gelacht. Und ich habe mir jetzt mal den Arsch abgerölt. Ich glaube auch, dass ich nachher das Soundfile-Dings von hier verwendet habe fürs Intro. Aber musst du es mal anschauen. Erstens die Frisur, zweitens, wie die Andrea einfach nicht muss lachen. Sie muss nie lachen. Hast du gesehen, wie sie den Kopf schüttelt? Das zeigt einfach alles über den Channel aus. So, das war's von heute. Ich möchte mich wirklich nochmal ganz, ganz herzlich bei euch für ein bombastisches Jahr bedanken. Ich bin absolut fasziniert von eurer Unterstützung, von eurer Aktivität, wie ihr mich immer überall aufmuntert und mir sagt, voll geil machst du das, du hättest mehr Abos verdient und all das drum und dran, das bedeutet mir abartig viel. Wirklich, danke vielmals für das und ich hoffe natürlich, dass ihr in einem Jahr immer noch dabei seid. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann, tschüss! Schnell, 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 schnell! Schnell! Nein, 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 nein. Ich brauche, glaub ich, den huren Schuh. Komm, schnell, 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 schnell. Mach, mach, vorwärts. Die hure verdammte Schildkröte. Ja, sprengst den Scheiß jetzt bitte. Ah! Ah! Ich hab die Schildkröte verloren. Hilfe, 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 Hilfe. Ja, fuck, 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 fuck. Zum Glück ist da nicht nervenaufreibend, weißt? Nein, fuck, ich komm, Barbe, ich hure Doppel.